Hä? Der funkt immer so leise. Was macht der dort? Hat der echt für Einsatz dort? Ich fahre mal hinten nach. Fahrst mal kurz vorbei zum Schauen. Definitiv nicht. Ist alles gut? Ja, alles Ja, alles gut, Sie können weiterfahren. Okay. Code 4. Ja. Good boy. Ah, die Patrouille im Geländefahrzeug, die Person im Auto hat eine Maske an. Hä? Und rammt ihn. Also jetzt würden schon anhalten, der Wichser. Wow! Jetzt kannst du hinterherfahren. Ja, ich halte an. Bleibst Alles du sitzen gut. mal? Bleibst Hä? du sitzen? Ich habe Kopfschmerzen, tut mir leid. Wenn wir Motor ausmachen. Motor ausmachen, aussteigen, Trottoir an, bitte. Ah, warten Sie kurz. Jetzt gehen wir einmal an die weiße Wand, bitte. Ja, okay. Dann haben wir kurz dort stehen bleiben, kurz warten. Dienst Nummer 15 hat Verkehrskontrolle in der Nähe von Postleitzahl 2008. Was ist? Ob sie für Es mich gibt einen Käfer, es gibt einen Käfer, ich kann ist dir mir nicht mehr scheißegal, was es für einen Ist Käfer mir gibt. scheißegal, Sie mich bräuchten ist auch einmal einen scheißegal. Ausweis. Gut, hat doch funktioniert, Herr Loco. Hey, geht's wieder? Ja, hat doch funktioniert, kann nicht so schwierig sein. Gut, Sie haben Ey, Autoführerschein, mach das ist wunderbar. Blaulicht aus, mach Blaulicht aus, ich habe Kopfschmerzen. Es ist nicht so schlimm, okay? Ist das Ihr Fahrzeug, Herr Loco? Oh mein Gott. Herr Loco, ist das Ihr Fahrzeug? Nein, ist es nicht! Also haben Sie es geklaut? Ja, was wollen Sie jetzt von mir? Sie haben das Fahrzeug geklaut, Herr Loco? Dann bitte meine Frage Ah, nein, beantworten. schmeiss, schmeiss. Also ist doch unser Fahrzeug und ich habe schnell Ihr Ja, Fahrzeug überprüfen, hä? ich han die Frage nicht verstanden. Machen die da weiter zwei? Das Ding ist, also das eigentlich ist alles gut gewesen, ne? Aber dass es gerammt ist und so, das ist so gut gewesen, ja. Ja, und der macht Soundcheck vor dem PD und sie sagen ihnen nichts, oder was? Ah, Walke, gehen wir nachher? Das ist Dings. Der ist eh schneller als wir. Aber ehrlich. Okay. Ja. Okay. Ich mach sogar 6000. Ich mach sogar 6000. Okay, welcher hat jetzt mein Interceptor gerammt? Und zwar mit Vollgarach. Das ist ein Gary, der kein Auto fahren kann. Kann sein, dass das Gassi, schau mal, ob das geklaut worden ist, das Auto. Der hat gerade GPS an. Ja, aber. Ja, der da vorne fährt, Gassi. Wolke, steigt bei mir ein. Der dort, wo fährt? Gut, dann können Sie mit dem Tag Bist du weitergehen. sicher? Passen Sie auf, bitte. Sieht Nein, nicht nach der Gary haut ab. aus. Naja. Der haut ab, der haut Ja, ab. einsteigen, einsteigen. Ah, ja, komm. Lauf nicht rum. Wo ist er? Wo ist er? Wo ist er? Er ist gerade abgehauen. Der. Ja, darf. Ja, heisst bitte nicht, geht hinten nachher. Die kommen nachher eh nicht. Wolke, du bist wo? Ich bin beim Parkplatz, kannst du mich mitnehmen, wo bist du? Ja, voll, ja, komm. Jungs, was läuft da unten jetzt? Verfolgung oder? Hey, Lanza. Gary, es ist Gary. Ja, egal. Hey, ich bekomme schon wieder Krise. Es ist der Gary, es ist der Gary. Nein, Scheissdreck ist es. Sag doch, das Fahrzeug dort vorne. Nein, ist Gary. Verdammt nochmal, ey. Unkompetenz. Was habe ich mir da angetan? Also. Sie sind einmal es So! Ja, laut. Und einmal sind sie mit dem BF mit der höheren Geschwindigkeit gefahren. Ganz Unterhalt Die Leute zählen. Dann heisst bitte nicht. Trotz Es ist Fantasy, es ist Schweiz Fantasy im Fall. Robin Loco überfahren. Es ist Schweiz Fantasy. Samco, ich schick. Ah, warte, ja, die auf Discord, warte. Also, Wolke, wir gehen sonst wieder auf Patrouille, gell? Ja, ich hab's leider nicht. Ich finde es schade, dass es keine Patrouille mehr gibt. Ich lade 1, ich lade 2, ich lade 1, St. Gallen 1, was weiß ich. Ja, das ist ja so. Zürichsee, Seebach. Ah, Kannst viel besser koordinieren und so, weißt du? Ja, das ist ja so, aber eben, du bist jetzt Ausbilder und du hast recht, also du hast Dinge dazu jetzt. Also mach! Ja, das muss ja alles abgeklärt. Also ich tue es schon machen, durchziehen, was die machen und so. Aber es muss alles abgeklärt werden mit allen anderen, weißt du? Ei, ei, ei. Jetzt ist hier ein Parkplatz. Oh, du hast ja noch Leute, ja? Fahrst mal, weiß nicht, an. Weiß nicht, was da am Parkplatz hat. Du hast sogar noch ein Gespenstli. Willst du dich verarschen? Ist es ein Gespenst oder was? Was Kollege. jetzt da parkieren? Ja, komm, parkier da. Habe ich jetzt etwas geraucht oder was? Das ist doch. Jetzt Nummer 1507 von dem Fahrzeug beim Banshee. Das ist ein scheiß Easter Egg oder was ist das doch? Siehst du das auch, Wolke? Genau, 2 Ja, Minuten es ist für die gut. Aufstellung. Wir sind gerade im. Können Sie mir einen Gefallen machen und das Auto dort bei diesem Parkplatz parkieren? Also, Ja. ja. Doch ein Parkplatz mal, siehst du? Ich wollte sagen, der hat einen Parkplatz, ja. Okay, gut, also. Die schlecht signalisiert. Schlecht signalisiert, hä? Ausgestopft einfach so als Andenk, dass Hey, sie für Steve ihn Müsste Keck, geschafft Mann! hat. Steve Black ist da. Warte, ich muss doch schnell kurz ein, Was? muss doch schnell ein Foto machen. Ja, was Also, ein Rivella nimmt die noch gern, ja. Rivella haben wir keins, wir haben Servolo Wasser, Sportwasser, ebenfalls Energy Drink, Erdbeersirup, Orangensaft, Schönen zusammen. Multivitaminsaft, Schönen Apfelsaft schönen. oder heiße Schoki. Das Erdbeersirup würde ich schon nehmen. Einmal? Weiß nicht mal, was willst Ich glaube, So viel wie wir wollen. ein Sirüppli würde ich also auch nehmen. du? Zweimal Erdbeersirup. Zweimal Erdbeersirup, kommt Ja. sofort. Seems like. Gehen wir uns mal den Laden von Ingo anschauen mal. Ich bin schon Ah, interessiert. also. Es ist nicht oben. Salut. Bitteschön, dürfen Sie raus? Hoppla. Mal, lassen Sie Ja. doch den her Ja, alles gut, alles gut. War schönen Tag zusammen. Überprüfen, ob ich das GPS effektiv eingeschaltet habe und sonst einmal ein- und ausschalten, bitte. So, Dali. Guten Abend miteinander. Guten Abend. Zweimal Sirup. Einmal aus. Also, Higgins, ich Wer? sehe, es sind noch mehr Wer da. hat, was haben die für eine Anfang? Das 38. Als 38 und der Herr der hat 35, wie es aussieht. Ja, genau. So, zahlt ihr separat oder Ich zahle zusammen. Was kostet das? Das macht 30 Franken. Wie viel? 30 Franken. Okay. Stellst du mir Rechnung oder kann ich so gerade bar geben? Ich muss eine Rechnung erstellen, leider. Und das geht alles über die Firma rein, weißt du. Ja, Bar Ah, kannst du auch nehmen. ja, Ist auch gut. Was, kann ich auch Bar nehmen, oder was? Ja, natürlich. Okay, das kannst habe ich auch du nicht Bar gewusst, weißt du. Ah, Ja, doch, dann ich machen hab wir dir gesagt, einfach Bar, Bar ja. und alles, Ja, was ich hab's doch drüber vergessen! ist, alles, was drüber ist, gehört dir. Aha. Du musst Ja, es so. einfach nachher, kannst du es nachher in die Kasse reinlegen und dann ist gut. Ja. Dann machen wir das doch bar. Jo. Das geht ab das AHV. 7. Ziemlich perfekt. Ah, je. Wunderbar. Danke Ihnen. Kein Problem. Und wir haben einen ruhigen Dienst. Ja, so weit würde ich schon sagen. Weil man darf nie fragen, ob jemand einen ruhigen Dienst hat. Meistens ist das nicht Genau, meistens ist das nachher genau in dem Moment, wo man es nachher reindrückt. Ja, genau. Das ist wie ein Fluch, das ist wie ein Fluch, oder? Das ist. Ich habe nur gefragt, der bis jetzt ruhig ist. Ich habe nicht gesagt, ich wünsche euch. Bis jetzt ist er ruhig. Ja. Also hoffentlich bleibt das auch so. Jetzt hast du es gesagt, oder? Es wird immer schlimmer. Es wird nicht besser. Und bei euch läuft etwas bis jetzt? Hey, jo, kann mich nicht beklagen. Wir haben einen guten Umsatz generiert, doch. Nicht schlecht. Ich glaube, da Mal so, müssen, mal so. ich glaub, da müssen wir mit dem Steueramt Kanton Telvi mal hierher kommen. Da könnte, nein, Spaß, nein, aber sie dann haben jetzt so. Tatsächlich können wir das gerne probieren, aber wir gehen regelmäßig die Steuern ab. Aha, okay. Nicht schlecht. Und seit wie lange habt ihr gearbeitet? Seit um 6 Uhr. Normalerweise machen wir so zwischen 6 und 7 auf und sind etwa bis um 10 Uhr da. Also es überarbeitet sich ja keiner von meinen Mitarbeitern. Super, das finde ich schon. Das, Und Montag und Sonntag ist Ruhetag. Ja, wenn du für dich den ganzen Tag im Steigen stehst, kann ich nichts dafür. Hey, stopp! okay. Ich zwinge keinen in Steinbruch. Stopp halt! Verdammt, Und das, geht, das gehört unter freiwillig. Zum Glück muss ich das nicht machen, ich verdiene genug. Oh, Scheiße, jetzt nicht mehr, Entschuldigung. Kein Problem. Sie sind heute nicht der Erste und werden wahrscheinlich auch nicht der Letzte sein, der sich mit diesen Stühlen streitet. Fuck. Moment. Ja, mal. Passt. Da ist gesund mal. Nein, das ist nicht gesund für meine Beine. Das, je nachdem, was heute noch kommt, ist es nicht mehr gesund. Moment. Nehmen Das wir auch so einen für? Da? Ist das so ein aufblasbarer, das Ja, Klappstuhl? den immer im Hosensack. Wie so ein Pokémon. Jawohl. Hast du einen Termin bekommen für das Bewerbungsgespräch? Simon? Pocket Chair. Das könntet ihr als neue Erfindung rausbringen und einen Haufen Geld damit verdienen. Ja, ich glaube, Pocket der ist irgendwie free to get oder so irgendwie. Pocket Chair? Nein. Ja, ich hab's gemeint, ja. Einen Haufen Geld Hey. Ja, brauchst du einen? Nein, danke. Ja, eben. Ich stehe nicht gern, da ist gesund. Weil du bekommst einfach mal einen Termin über, weißt Ja, dann im Ständerat. du? Ai, du. Ja, ab und zu fühle ich mich so. Leon, du bist ein zu schnell. So einfach, um den Laden zu unterstützen. Könnt ihr noch ein Säurüppli haben? Ja, selbstverständlich. Danke. Ja, zu viel. Also wenn Sie Ja, den Laden wenn Sie wollen auch unterstützen etwas wollen, dann müssen Sie mehr Geld geben, als ich gegeben habe. Wenn Sie auch etwas trinken dürfen. Nochmal bitte. Also, Nein, es nein, jetzt, nein, ist gut. Gerade die Person neben Ihnen aufgefallen. Ist das auch ein ehemaliger Mitarbeiter? Ja, dass wir einander bei Verfolgungsjagd einfach können verfolgen. Wenn du Geschichten zu den Geistern hören. Geil und müßig. Ja, Also, schon. Sie haben, wenn Sie noch einen Sirup haben. Ja, ich kann noch einen Also der Sirup haben. Geist, der draussen steht, ist unsere Namensgeberin. Die hat sich irgendwann mal im Verlauf von meinem Leben sich an mich geklebt und seitdem habe ich sie. Ach so, hat sie Der jetzt Geist, 38? Ah, und der Benji. Geist, der neben, also da innen ist, das ist mein verstorbener Macht aber Bruder, der wird irgendwie auch noch Wir können zum Bar oder so. Das Ah, muss so ein nein, Zwillingsding 35 ist, Gadgets weiss ich. müssen schicken. Ich kann auch so einen Geist, der würde ich 35 Gadgets müssen schicken, Entschuldigung. Ah, ich Heisst habe es aus Maul Versehen zum reingeschickt. Alles gut. Ja. Zahlst du uns bitte, Wolke? Was? Ich habe Sirup anscheinend reingegeben statt ihm. Das Rechnung habe ich bekommen. Also, wenn das Ding Benji heisst, das Ah, Ding da nicht, draussen, das und ist der Laden auch Benji heisst, dann haben sie eindeutig zu Phasmophobia gespielt. Nein. Doch. Was Benjis heisst? Nein. Benjis Echt heisst zahlt? Todesfee. Ah, aha, okay, gut. Dann. Ich habe keine Rechnung bekommen, oder nicht? Das Da bin ich könnte blöd. Wenn ich Rechnung. Ja. Das Ding ist, ich habe den Aha. Sirup reingegeben statt ihm. Ich kann es ihm geben. Aha, so. Es fährt gerade ein Burrito. So, Ja, sie aber haben, da- wenn ich es richtig verstanden habe, es macht immer nur noch 15 Franken, sie Ja, können wir kommen schon bitte Bar durch, oder können wir schon bitte Karte durch. Ja, zahlen. Quatsch, ja. bitte. Kannst du noch eine Rechnung stellen? Alle auf der Hauptstraße aufschliessen, Rechnung weil stellen, wenn ihr so also. auffällig Jawohl. schneller Ja, da fahrt, bin dann ich fahrt ihr sicher nicht mehr zurück. Ich würde gerne wissen, was da amigs gefunkt wird. Ja, Ich habe kein Wort. Wir gerne jawohl. Das ist sicher eine Lebensgefahr und wieder so. Zweimal grüßen. Erstmal nicht wieder Sirup trinken. Auto bitte ausschalten. Also wenn ihr nicht mehr im Dienst sind, dürft ihr auch gerne mal aus dem Dienst kommen und mal ein Benji trinken. Ich außer Dienst, das ist lebensmüde. Ja gut, Ich kennt jeden zweiten Gefühl. das ist dann ihres Problem, würde ich behaupten. Ja, schon. Also, es hat auch einen Vorteil. Ich meine, wir haben gestern Geiselnahme gehabt. Ich habe verhandelt und dann hat der eine gesagt von diesen Verbrechern, wie heissen sie? Ich so, ja, Wolke. Er so, ah ja, dann machen wir einen kurzen Deal. Wir kennen uns. Dann machen wir so und dann ist gut. Ich sag, okay, easy. So machen wir so. Ei. Wenn's da geht, dann geht's. Aber eben, wenn ihr dann mal außer Dienst sind, müsst ihr mal ein Benji trinken. Ja, sehr gerne, ja. Also, ich mach das einmal, ja. Wenn mich da der oberste Honk da mal auf den Wecker geht, dann mach ich das sicher. Nach dem alten Zoll hier. Ich darf das sagen, wir sind der Rang gleich hoch, drum. Eigentlich Wenn er ja. mir das gesagt hätte, ich hätte schon längstens eine Frischlose bekommen. Nein, Eigentlich das ist. bin ich sogar höher einmal. Ja, wegen dem Ausbilder. Komm, aber sonst bist du auch Polizist. Das ist ein Schädelstrich auf der Schulter wie ich. Aber ich kann Warte mir mal, du bist doch vor 2 Jahren schon mal da gewesen, nicht? Ich bin vor 2 Jahren schon da gewesen, Was? nicht so Wir lange. werden angefunkt! Ich bin Ah. angefunkt! Mal verstanden. Was macht ihr eigentlich dort oben am Biersaufen während dem Dienst, oder was? Nein, einen Sirup trinken. Ja, Ja, ich bin mit ihnen am Reden, aber wir haben vorhin durchgeholt, dass wir einen Treffpunkt abmachen, dass wir miteinander können, etwas machen können. Sie sind da aber ein bisschen. Ich übernehme den Funk mal. Schwätz. Mal. Ja. Die sind doch letztes oder vorletztes Jahr schon mal da gewesen, oder? Ja, vor allem, ich bin jetzt ein Jahr, nein, anderthalb Jahre in den USA dann gewesen, als Polizist, und jetzt bin ich wieder zurückgekommen. Weil seitdem, also Trump dann gewählt ist, habe ich wieder zurückgewählt. Frage! Ja. Sind sie dort dann gleich schlimm gewesen wie da? Absolut. Das gibt keine Haben sie immer noch Veränderung. nicht können fahren? Nein, dort haben wir die Kosten selber müssen übernehmen und dementsprechend habe ich weniger Unfälle müssen machen. Sie brauchen da jetzt nicht mehr, das heisst, wir können Fahrpunkt ist weit. Wenn ihr noch wollt, Wolke und so, könnt ihr aufschliessen und könnt gerade direkt. Aber nein, dann habe ich. Ah, Wir müssen gehen. Ich wünsche etwas, wir müssen gehen mal. Okay, wenn wir gehen. Gut, wünsche ich euch etwas. Merci. Letzter Funkspruch, was über Moll und Wulche gegangen ist, wiederholen. Hey, wenn ihr wollt. Hey, wartet schnell bitte. Wenn ihr wollt, könnt ihr auf Richtung Weidfeld rauffahren, dann könnt ihr mit uns aufschließen. Macht bitte ein GPS oder seht ihr, wo wir sind. Ja, verstanden, ist gut, wir kommen zurück. Scheiße, Mann. Was meinst du? Aha, Wer hat etwas hoppla. noch sagen im Funk, sorry? Wir gehen rauf. Ja, ist gut. Weidfeld. Gut, also markieren. Hoppla, Ich glaube, warte, mal schauen, wo das ist. Müsste irgendwo da oben sein. Also mit Blaulicht oder einfach normal? Einfach normal, es fest, Okay. du kannst eh so schnell fahren, wie du willst. Interessiert keinen Schwanz. Nee. Ei, der Funk ist schliesslich, hörst kein Wort, dann ja. Ja, ich habe auch ein bisschen Schwierigkeiten, das ist ja so, ja. Beschweren sich, dass wir die GPS nicht an haben, haben die GPS aber an, aber checken nicht, dass die GPS nicht siehst, weil die GPS keine Ahnung wie viele Kilometer entfernt ist! Nicht vorne sind sie irgendwo. Siehst du, jetzt siehst du sie? Ja, was machen sie? Fahren sie noch hinter denen an? Ja, mal. Mein Gott. Wir sind jetzt auf dem Weg. Boah, hast du das jetzt gesehen? Gegenverkehr. Dann stellen sie doch hinter denen an, sie wollen doch nicht den Weg blockieren von diesen Gott. Aha, hoppla. Ja, mal richtig anfahren, heiligen Amateure da. Hey. Heiland, zeig nochmal, bin dran, da heilige. Schnauze tief! Herr Moll, machen Sie 30 Punkte Wende, oder wie? Ja, genau. Das war eh eine 50-Punkt-Wende gewesen. Hey, und nicht einmal gerade stehen, weißt du, also. Sind wir alle? Was sind? Nein, einer fehlt noch. Besser so. Ja, ich Gut. wundere es mich nicht, Aargauer Kennzeichen. Du, also jetzt. Das hab ich gar nicht gesehen. Bitte Autolichter aus. Sind wir ein Offroad-Fahrzeug? Ja, wir sind ein Offroad-Fahrzeug, jawohl. Dann fahr doch der Kollege hinterher. Aha. Da amüsiere ich. Ja, weiß doch nicht. Also. Ja, der hat doch durchgefunkt. Aha. Zuhören mal! Zuhören! Nein, das ist so unspannend. Da hast du nicht mit zu motzen. Ich kann immer zu motzen, auch wenn du zuhörst. Das GPS bleibt stehen, Alter. Aha, die anderen sind dunkel. Ja, Hä? nein, einfach fahren mal. Einfach fahren. Gott, da amüsiere ich noch mal. Einfach fahren, gell? Einfach fahren, oder? Da rechts. Ja, aha. Rechts! Ja! Ist gut! Setzt das GPS nicht! Wir gehen noch zurück zu dem, wo wir. Nein, es ruckelt bei mir. Wenn wir nicht noch Waffen herstellen. Check Raus. den Hersteller von der Box. Achtung, es kommt das Auto entgegen. Ja, der Kollege anfahren. Wenn wir den nicht noch Strand. Ecstasy, Route. Immer schon. Ah! Fuck! Das hat nicht funktioniert, aber ist okay, ist okay. Also ich sehe auch ein GPS und meine ist auch an und vom Schnitt. Ich habe es gerade ausgeschaut und wieder angemacht. Wie seht ihr? Send das GPS mal. Von Ja, denen jetzt vorne. sehe ich's, jetzt sehe ich's. Ich öffne mal so eine Mystery-Box da, ja. Kannst du drinnen. Küste. Was macht der? Jetzt, Es ist gut. Jawohl. Also zurück Richtung Stadt über West Highway. Wieder mal Sitz, aber ja, voll, ja. Nach einem Jahr habe ich jetzt gedacht, Oh, ich hab ja, musst du wieder Sprengstoff machen. Habe ich auch so ein Mystery-Ding bekommen? Jetzt muss ich auch schnell schauen. am Anfang. Ja, schon gut, das schaffst du. Ach du Glücklicher, wie hast du das geschafft? Fahren Sie doch dem hinterher! Ja, ist ja gut. Entschuldigung, Entschuldigung, Entschuldigung. Ja, ist gut. Bluff doch, komm, bluff. Ah, wir sehen. Ja, ich habe ein Visier gewonnen. Für Wolken. Puh, einfach fahren mal, einfach fahren. Einfach fahren, einfach ignorieren. Oh Gottes Willen, Alter. Verstanden, verstanden, antworten. Aktuell aus die Villa, jetzt gerade Red Devils anwesend. Könnt ihr ein Dispatch machen, antworten. Merci, Ja. Schluss. Okay, ist da. Das findest du eh nicht. Dort hinten sind sie, sind so schnell dort hinten gewesen. Haut der Highspeed ja nicht. Oh! Also wissen Sie, die Highspeed Unit, die Schnauze. Hi. Mal habe ich ihnen gesagt, sie sollen das unterlassen. Irgendwelche Geräusche einfach so laut zu machen. Wieso? Was habe ich jetzt gemacht? Oh je, yeah, hat sie gemacht. Einfach aus dem Nichts. Aha. Das dann noch so richtig laut sind falsch gefahren. Ja gut, fahren wir nicht. Aha, ja, oh je. Oh je, habe ich gesehen, oder? Jawohl, sie sind falsch gefahren, sie verdammt. Entschuldigung, tut mir leid, hallo. Ob es ihnen leid tut, bin ich mir da nicht so sicher. Hey, Leona. Vielleicht müssen wir mal ihre Mutter fragen, ob es ihr leid tut. Ey, ich schwör's dir, Alter. Du Bretscher gekostet, oder was? Morgenklapf noch nicht gehabt, oder was? Ja, mal anständig tun, hä? Hure Zipfel klatscht da, hä? Sagt der, der ein Aargauer Fahrzeug fährt. Schnauze! Sagt auch, was morgen kommt. Ist genug schlimm, wenn man als Solothurn ein Aargauer Fahrzeug fährt.